Liebe Gemeinde, es kann doch nicht angehen, und davon gehe ich aus, die Geigen hängen tiefer. Ein Schwan fällt vom Dach und niemand fragt, darf denn euer Paradies sein, liebe Gemeinde? Wenn Wachstum ein Häufling ist, wer traut sich denn jetzt mal zu schlürfen? Tausend rosarote Proben klopfen an dein Bein, lässt du sie rein. Negativ belegte Brote könnten unsere Freunde sein. Muss das so sein? Jetzt in Sport, dessen Spielregeln aussehen wie ein Gedicht. Sehe ich aus wie ein Gedicht? Und lösen in Beliebigkeit ertränkte Impulse nicht aus, was mühsam verhindert werden sollte. Liebe Gemeinde, paralysierte Zugpferde versuchen verzweifelt, sich ihre Träume beim Aufwachen zu merken. Verdorbene Organe werden verschüchtert. Aber es muss doch einen Weg geben. Auch wenn wir Regula Bogoli noch nicht kaufen können. Der Vorgeschmack ist da. Wer möchte da nicht wie subventioniertes Popcorn Erfolge feiern dürfen, liebe Gemeinde? Welche Körbchengröße haben denn unsere Gefühlsschränke noch? Und wer bitte möchte denn noch an der Garderobe arbeiten oder in ihr Gewissen abgeben? Gewiss, Tatsache ist doch, dass alle Kippen kaufen, anstatt das Kaufen zu kippen. Ja, alle kaufen Kippen, anstatt das Kaufen zu kippen. Liebe Gemeinde, stehen Haare zu Berge, wir ziehen Fallerbahn. Misstrauen der Tagesschau, liebe Gemeinde. Misstrauen den Ratten mit Krawatten. Liebe benebelte Glückskinder, ich sollte doch die breite Masse hier bedienen. Seid ihr breit genug? Ja. Präsentiert das im Mai, liebe Gemeinde. Beton hat ein Gesicht. Beton hat ein Gesicht und Leistung darf sich nicht mehr lohnen. Uns geschieht es letztlich recht, wenn wir in Müllbergen wohnen. Die Märkte
Gemeinde, dass uns das Mutter unser zusammen unterleiden. Mutter unser in der Erde. Beleidigt werde deine Name, kein Scheich komme, keine Pille bestehe, die bei Stimme so laut werden. Unser kläglich Brot singt uns heute und verbiegt uns unsere Schulter, wie auch wir erdbeben unseren Schultern und flüstern uns dicht in den Kuhn, Kontor.